Gepasst? Dann lass dich nicht erschrecken, ja? Wo muss ich hinschauen? Geradeaus, hoch. Ich habe Hannah in Österreich überrascht und geheiratet, I guess. Diese Geschichte hätte den Namen vom Länderkrieg zu Sex. Ne, vom Länderkrieg zur Zwangsverheiratung. Ne, das geht auch nicht. Vom Länderkrieg zum Altar. Die Geschichte. Das erste Mal habe ich Hannah beim Prank vom SRF gegen mich gesehen. Nie hätte ich ihren Kanal freiwillig entdeckt. Und dort hat sie mich beleidigt. Wir haben schon einmal einen Adi gehabt, mit einem Schnauzer, dessen Lieblingsthema Österreich war. Somit habe ich nicht nur sie beleidigt, sondern ihr ganzes Land. Das ist wunderschön und dafür bin ich sehr, sehr dankbar. Hannah hat dann einen Song gegen die Schweiz gemacht und das Ganze ist eskaliert. Später haben wir uns in Berlin getroffen und abgespritzt. Ich bin ein bisschen nass geworden. Und weil es in den Videos immer um uns ging, waren wir nach Sascha und Honeypoo der größte Chip im weltweiten Internet. Ja, das war so. Wir wurden wie riesige Container auf einem Frachter geschippt. Und schließlich sagte Hannah live im deutschen Radio, dass sie mich heiraten will. Warum will er, dass du den ersten Schritt machst? Ich weiß es nicht, damit es fair bleibt vielleicht. Wie heißt denn dein Freund? Adi. Adi? Und zack, waren wir verlobt. Oder so. Hannah hat mich dann noch im Brautkleid überrascht, ich nicht, aber dafür in einem Anzug. Ja, und so kam ich auf die Idee, Hannah in Österreich zu überraschen. Morgen fahren wir nach Österreich und ich habe gerade eine Insta-Story gepostet mit dieser To-Do-Liste. Diese Buchstaben bedeuten etwas. Das hier unten ist die Geheimschrift und basically heißt es einfach Hannah, ich komme. Das heißt, wenn Hannah nicht so dumm wäre, dann wüsste sie schon längstens, dass ich nach Wien komme. Aber hat sie nicht gesehen. Und somit habe ich letzten Montag Hannahs Kollegen Mike Wallace geschrieben. Habt ihr am Mittwoch etwas vor? Ich würde gern Hannah überraschen. Alter, das ist so funny, dass du die Idee hast. What the fuck, was ist das Universum? Wir halt gemeinsam so, das wäre so funny, wenn sie dich im Brautkleid und überrascht in der Schweiz. Und dann meinte sie so, nein, das ist too much, weil das kann man nicht bringen. Und dann meinte sie so spaßmäßig so, aber vielleicht überrascht mich ja der Adi Totoro. Und jetzt schreibst du es einfach von dir selbst. What the fuck? Spontan musste ich in nur einem Tag nach Wien kommen. Deshalb habe ich mir einen Tesla gekauft. Der gehört aber nicht dir. Das Ding ist, ich muss in einem Tag in Wien sein und ich habe kein Auto. Und darum wollte ich fragen, ob du vielleicht das Auto könntest auslehnen. Spontan. Ich bekomme ja kein Geld dafür. Ich wusste bis dahin auch nicht, dass ich eine Kooperation habe. Aber vielen Dank an die Jungs von Rego.ch aus Basel, dass die mir innerhalb von 2 Stunden einen Tesla aufbieten konnten. Deshalb jetzt kurz, dass wir nach Wien kommen. Werbung. Rego.ch ist eine Carsharing-Plattform spezialisiert auf Elektroautos. Das heißt, sie vermieten Teslas, sie verkaufen Teslas, aber sie kaufen auch Teslas an. Zudem, und das ist sehr geil, machen sie auch Service bei Teslas, dass die Teslas einfach länger leben. Versteht man das? Nö. Rego.ch, ich küsse euer Herz. Und als ob das nicht schon genug gewesen wäre, gibt's mit dem Code ADITOTORO10 10% auf die erste Mietung eines Tesla-Fahrzeugs. Verpiss dich, du Wien, wir kommen, es wird ein Fest. Es ist wieder Zeit für so ein Video. Der Plan von Mike und mir war einfach. Mike sagt zu Hannah, yo, ich will was für den Vlog drehen, lass dich überraschen. Dann bin aber nicht ich die Überraschung, sondern Jeff Schreiner. Jeff Schreiner ist Tierarzt für exotische Tiere und das mag Hannah nicht so. Vorsichtig. Sobald Jeff Schreiner da ist, werden Hannah die Augen verbunden und dann kommt kein exotisches Tier, sondern ich. Soweit der Plan. Heute ist es soweit, wir fahren nach Wien. Und das nur, um Hannah zu sehen. So dumm kann keiner sein. Weil 900 Kilometer ein bisschen weit sind zum alleine fahren, habe ich noch Maelo dazu geholt. Nee. Wir wussten vor einem Tag noch nicht, dass wir nach Wien gehen. Wir wussten nicht, dass wir einen Tesla fahren. Wir wussten nicht, dass wir Hannah treffen. Aber ich würde sagen, let's go. Old Country Road. Wir sind bei unserer ersten Ladestation angekommen und wir haben es tatsächlich geschafft. Ja, ladet das Baby. So ein geiles Produkt, ich sag's dir ehrlich, beste Erfahrung. Ich sag ganz ehrlich, ich freue mich mehr über diesen Tesla als über Hannah. Wir haben gerade im Hotel angerufen und gesagt, ja, wir kommen ein bisschen später, so um 3 Uhr nachts. Ihr habt reserviert. Und wir, geil, ja, nur ihr habt im November reserviert und nicht im Oktober. Wir hoffen mal, dass es funktioniert. Und wir hoffen vor allem, dass wir nicht sterben. Dann fuhren wir weiter nach Linz. Dort mussten wir noch Mike Wallace abholen, denn mit ihm haben wir das Ganze geplant. Ich weiß gar nicht genau, was wir hier machen. Ich bin mit Maelo irgendwo in Österreich um 1 Uhr morgens in einem Tesla. Du warst doch nie in Österreich, oder? Ich war noch nie in Österreich. No fuck. Machst du einen Heiratsantrag? 4:21 Uhr. Wien, was geht, Digga? Bisher Wien. Ja. Die Nacht war gut, der Morgen, ich sag mal so,
hätte besser sein können. Was geht? Wir haben eine Anzeige bekommen. Landespolizeidirektion Wien. Wir haben 4,5 Stunden geschlafen, kommen zum Auto, dann ist hier so ein Zettel. Ein perfekter Tag, um zu heiraten. Für eine perfekte Hochzeit braucht man auch das perfekte Outfit. Passt das so? Dass Hannah nicht draufkommen kann, dass ich in Wien bin, werde ich jetzt noch eine Insta-Story posten. Heute am Tag, wo wir Hannah treffen, die habe ich vor einem Jahr in der Schweiz aufgenommen. Zack, gepostet. Das heißt, Hannah hat keinen Plan, ob wir hier sind oder nicht. Besser ist es. Digga. By the way, diesen Brautstrauß hat meine Mutter gemacht, deshalb vielen Dank. Besser ist es. Danach gingen wir in Mikes Wohnung und haben unseren Schlachtplan bis ins kleinste Detail besprochen. Moin. Moin. Leon. Adi, hallo. Ich habe gerade Hannah angerufen, weil die hat mir bis jetzt nicht zurückgeschrieben. Ja. Und die meinte so, boah, ich war gestern bis 8 Uhr wach. Also sie weiß nicht, wann sie kommen kann. Sie so, filmt doch heute ohne uns. Was? Also ich habe gemeint, wasch dir jetzt die Haare, komm jetzt vorbei, um 1:30 musst du da sein. Tschüss. Also für deine Abonnenten, es gibt Chef, mit dem habe ich sie schon mal überrascht und der hat immer crazy Tiere mit und sie hat so Panik, wenn der kommt. Und dann dachte ich mir, ich sitze hier und sage so, ja, es gibt so eine Person, die hast du schon lange nicht mehr gesehen. Hast du vielleicht schon eine Ahnung, mit wem ich dich jetzt überrasche? Und sie so, die Totoro, boah, das wäre so cool. Und ich so, komm raus. Und dann kommt der Chef raus und sie so, nein. Wieso hat er einen Python? Pythons sind nicht gefährlich. Du bist halt nicht vergiftet. Die schlängeln sich ja nur um dich rum und erwürgt dich dann. Aber da kannst du halt eine Menge gegen machen, wenn andere Leute... Ach so, ja, dann wird man nur erwürgt und nicht vergiftet. Von dem her alles Wir haben eine Anzeige und vielleicht werde ich noch erwürgt heute. Milo und ich gingen in ein anderes Zimmer und versteckten uns und dann ging alles ziemlich schnell. Guten Morgen. Morgen. Wie geht's? Hannah kam an und Mike und Jeff spielten das Ganze perfekt mit. Es gibt da so eine Person, die du schon länger nicht gesehen hast. Und ich dachte, ich überrasche dich heute mit der Person. Ja, überrasch mich. Hast du vielleicht einen Plan, wer das sein könnte? Bist du beim Schrank? Was das Problem ist, wenn jetzt die falsche Person sagt, ist ganz weird. Hast du vielleicht schon eine Ahnung, mit wem ich dich jetzt überrasche? Und sie so, Totoro. Okay, sag. Adi? Ich hoffe, es freut sich trotzdem, mich zu sehen. Ist es ein Reptil? Ich weiß nicht immer, was in die Kategorie gibt. Aber wichtig ist, dass du es nicht overtust, weil wir brauchen die Reaction, weil ich habe nur die Zander nicht da. Und während Hannah die Augen verbunden wurden, musste ich mich im anderen Zimmer für die Hochzeit schön machen. Wie sich's gehört. Sieht scheiße aus. Ich bin nervös. Es sieht so ganz bisschen aus wie in einem Sexclub, ich sag ganz ehrlich. Ein Mann fürs Leben. Bist du Hannah? Bist du oft da? Wie geht es dir? Oh nee, Digga. Da muss man durch. Und dann ging's los. Mike hat geschrieben, sie ist da. Wir haben nur einen Versuch. Es sind 3 Leute im Zimmer. Maul. Du darfst dich nicht erschrecken, gell, wenn das Tier da ist. Du wolltest irgendwas Flauschiges, eher so ohne Schuppen am liebsten. Also die Schuppen habe ich jetzt nicht kontrolliert, ob da jetzt viele Schuppen sind oder nicht. Aber auf jeden Fall, ich habe versucht, was zu finden, was keine Schuppen hat, was halbwegs süß ist. Also ich habe halt mein Bestes gemacht. Und Also bei Schuppen bin ich mir jetzt nicht sicher. ich halt auch nicht, ja. Aber ich bin mir auch beim Beißen nicht so sicher. Warte. Willst du die Augenbinde mal abnehmen? Ja. Mach mal. Ich nehme es dir ab, ja. Aufgepasst. Dann lass dich nicht erschrecken, ja. Wo muss ich hinschauen? Geradeaus. Hoch. Ich hab den Kaugummi ausgespuckt. Hallo? Hi, ich bin die Hannah. Adi, hallo. Hier ist ein Strauß. Danke für die... Ich bin keine Schlange, aber ich habe eine Schlange. Hä, what the fuck? Ja, also heiraten wir jetzt oder? Ich weiß es nicht. Du musst meine Mama fragen. Ist der von deiner Mom? Ja, Na echt jetzt? ja, Nein, ist er nicht. ja. Doch, sicher schon, hier. Oh, wie lieb. Danke an die Mama von Adrian Vogt. Also, ich kann mich nicht erinnern. Du hast da. Willst du eine Schlange haben? Nein, weg, weg. Warum hast du keinen Bock auf deinen Ehemann? Hättest du lieber diese Schlange oder meine Schlange? Also diese Schlange ist auf jeden Fall dicker. Kann jemand so eine Schlangenhochzeit machen? Was ist eine Schlangenhochzeit? Keine Ahnung, man heiratet über die Schlange oder so. Über die Schlange. Wie geht's dir jetzt? Gut. Und dir? Da ist eine Schlange drin. Meine Damen und Herren, wir haben uns hier versammelt mit Herrn Vogt und Frau Tulnik, um das Gelöbnis abzuschließen. Ich habe aber noch etwas vorbereitet und zwar Mike Wallace, meine Damen und Herren, ist hier mit dem Baby.
All we need is just a wedding ring. Cringe. Wir sind schon 4 Tage hier. Bitte? Was habt ihr jetzt 4 Tage in Wien gemacht? Wir sind erst seit gestern hier. Ich habe das gespürt, deswegen habe ich nicht schlafen können. Ich bin so um 4:30 im Bett liegen. Ich kann nicht schlafen, irgendwas passiert da gerade. Vielen Dank für diese wunderbare Zeremonie. Ich bitte um einen kleinen Applaus. Oh baby, this time will be gone forever. Never in a lifetime will you see us back here again. So come before it's... Ich habe gerade darüber nachgedacht, dass sein Mann Floristin ist. Wie praktisch. Oh, ich dachte vielleicht mehr, aber... Nee. Ich habe unsere Handys aufeinander. Was denn so? Das ist so weird. Wie geht's? Gut. Und sonst? Ja. Du siehst schon hübsch aus. Hast du gerade Hure gesagt?